Heute kümmern wir uns um eine Maschine, die den Eindruck macht, als wäre sie eher im Weltraum als in unserer Atmosphäre zu Hause. Aber hat sie ein dunkles Geheimnis? Es handelt sich um einen Dreamliner von All Nippon Airways, kurz ANA. Die Boeing trägt das Gewand von R2-D2 aus Star Wars samt dem Logo des Franchise. Aber ist das ein Problem? Dazu später mehr. Das Original hatte den Erstflug im September 2015. Die Übergabe an ANA war im selben Monat und seitdem trägt die Maschine auch die R2-D2-Lackierung. Mit 36 Maschinen betreibt All Nippon Airways die zweitmeisten Maschinen dieses Typs. Diese Maschine wurde das letzte Mal am 24. Dezember in Frankfurt gesehen. Aktuell pendelt sie zwischen Tokio und Jakarta. Auf der eigenen ana-sw.com Webseite werden alle 3 ANA Star Wars Maschinen vorgestellt und mit dem Millennium Falcon verglichen, wie bei einem Flugzeugquartett. Dort beschreibt die größte japanische Airline auch, der Charakter R2-D2 ist in Star Wars bekannt für seinen starken und zuverlässigen Service, auch ein Markenzeichen von ANA. NG Models hat das Modell sehr gut umgesetzt. Die Form des Dreamliners ist perfekt, der Druck sensationell und die Detailtreue unfassbar. Aber durfte NG Models das überhaupt? Denn es gibt auf YouTube Berichte, NG Models hätte nicht die Rechte für die Star Wars Lizenz und diese Lackierung. Auf der Webseite fehlte dieses Modell vollständig, also habe ich NG Models angeschrieben. Die Antwort: Das Fehlen sei nur ein Versehen. Die Maschine wurde dann auch sofort online gestellt. Auf meine erneute Nachfrage, ob die Gerüchte wahr sind, dass die Lackierung illegal sei, kam die Antwort: Es ist ein normales Produkt für uns. Zitat Ende.